So. Eins, zwei, drei. So. Eins, zwei oder drei. Welche Tür nehmen Sie? Keine Ahnung. Ach, Die vierte. Linke. Die vierte. Wie viel gibt's denn überhaupt? Oh, die Kiefer wachsen. Geil. Kernholz, jetzt, wo ich es nicht mehr brauche. Doch, wir werden es dann schon noch. Wir werden es schon mal bei Zeiten nochmal brauchen. Aber zuerst hier muss dann so ein Rauchabzug hin. Das heißt, hier kann ich noch hinbauen. Ne, stimmt, das war falsch. So war das richtig. Dann kommt dann hier so ein Rauchabzug, der zieht dann hier so raus. Das ist eigentlich Geht normal. das? So. Oh. Kann ich den so? Und so, dass ich die dann wegmache. Perfekt. Und hier auch noch. Oh, nö. Das ist aber scheiß Arbeit hier. Ja, der zieht nicht ab, der Rauch. Dann müssen Dinge vollführt werden, Und oder? zwar aus dem Grund zieht er nicht ab, weil so sollte er abziehen. So, und nun bauen Aber das gefällt mir nicht wir so. Ja, warum rennt der jetzt so langsam rum? So. Ich hatte wohl irgendeine Taste gedrückt, die ihn langsamer gemacht hat. Kann ich nicht sagen. Bei mir läuft alles butterweich. Ich hoffe auch in der Aufnahme. Ansonsten tut mir jetzt schon leid. Was? Wie? Tut das leid? Wie? Keine Ahnung. Warum? Warum ist die Banane? Oh Gott, ey. Keine Ahnung. Wie geht's eigentlich deinem Bett? Beziehungsweise deinem Rücken? Ich kann irgendwie in dem Bett nicht pennen. Wie? Ich kann in dem neuen Bett nicht pennen, ey, irgendwie. Ich weiß auch nicht. Ich Ist muss es mich so gut? vielleicht. Also es fühlt sich gut an. Gar keine Frage, aber ich kann's dir nicht sagen, warum. Da Ja, ist. so sind halt die Prämien, ne? Nee, also es ist eigentlich gut. Also ich bin vollkommen zufrieden. Auch meine Freunde, die sind beide zufrieden mit dem Ding. Aber ich kann's dir nicht erklären. Aber? Ich hab das so. Mein Problem ist einfach meine Hüfte. Irgendwie im Schlafen fängt die an zu schmerzen und dann wache ich auf. Weil ich ja auf der Seite schlafe und dann ist. Dann ist die Matratze zu weich. Nee, die ist hart. Oder Auf halt eben zu hart. Aber die muss hart sein, sonst ist nicht gesund für Rücken. Ah, kommt immer drauf an. Wir waren, ich, ja. Oh je, die Story kommt ja auch noch. Wir bekommen in 3 Monaten ein neues Bett. Ach echt? Habt ihr jetzt euch auch entschieden, ein neues Bett zu kaufen? 2 mal 2 Meter. Anstatt 1,60 Meter. 2 mal 2 Meter. Junge, hast du zugenommen. Ja, ey, also. Das muss ja auch irgendwo hin, ne? Aha, ja, dann. Ah, du meinst so, das so Familienbettmäßig so. Schon vorgesorgt für die Zukunft, falls die Kleine mal Albträume hat und dann so. Gut, das hat sie eh von mir, also ich bin da. Bin ja eh doof. Ja, Nee, aber, das wusste man schon von Anfang an. Genau, wir waren da bei einem, ich weiß, oh je. Bei jemandem und Und der hat uns echt gut beraten. Wir konnten da mehrere Betten, also Matratzen ausprobieren und hat genau gewusst, ja, das ist die falsche, das ist die richtige für euch, das ist zu schwer, weiß Gott was. Also, ja, das war schon ein Erlebnis. War nicht Ikea vom Preis her, also es ist schon High-Level-Scheiße. Aber war irgendwie cool von der Erfahrung her mal. Und ja, ich sag mal so, der Originalpreis des Bettes ist ja mal schlicht 6000 Schweizer Franken. Hast du jetzt bezahlt? Nö, ich habe 3,6 bezahlt. Ach du heilige Kacke. Die haben mehr als 5, nee, nicht ganz, 50%, ne? Ja, und du denkst, du hast jetzt ein Schnäppchen gemacht. Du, das Bett wird wahrscheinlich jetzt 20 Jahre im Betrieb sein. Von dem her juckt mich nicht mehr. Ist das überhaupt gesund, so lange auf der gleichen Matratze zu schlafen? Nee, nicht die Matratze, aber nur das Gestell selbst. Die Matratze ist ja, glaube ich, pro Matratze 800 nur 400. Ah, War die zusätzlich? zweitgünstigste übrigens. Nee, 3600 ist alles Ach komplett so, ich mit dachte schon nur die Dingsbums. Fassade vom Bett und dann jetzt noch den Lattenrost und da, Nee, das. komplett, komplett, alles Ach komplett. so, ja, dann okay, dann sind das halt Schweizer Preise. Gottes Willen, das. Die Matratze wird übrigens in der Schweiz hergestellt. Und Also dann das ist die seid ihr wirklich so zweitgünstigste. in so ein Schlaf, also ja, Schlafhaus, kann man es ja Nee, fast nicht nennen. mal. Nö. Wir sind so in Lenzburg irgendwo in der Nähe war das. Der hat nicht nur Betten, der hat auch Tische, so Designertische und Co. Ich weiß nicht, warum das so also günstig ist, in Anführungsschlusszeichen, ne? Aber ist echt schön. Also Naturholz, Vollholz kriegen wir jetzt ein Bett. Ah, das ist schön. Und Holz das, ist zwar immer äh, heikel. So, Holz wie? ist. Ah. Ja. So, ich habe die AB übrigens gleich hier. Eiche, Massiveiche ist das Ding. Schweizer Massiveiche, genau. Ja, genau. Okay. Und Schweizer Massiveiche. Und die ist aus dem Grund so gut, weil sie von Schweizer Bäumen ist, oder? Keine Ahnung. Es ist einfach, ja, ich sag's mal so. Ein Bettgestell und Co. kaufst nicht jeden Tag. Nee, definitiv nicht. Ich habe übrigens Eichtier aktiviert. Hast du. Bin klug. Das ist schön. Holy shit. Ja. Ich habe gerade einen übelst miesen Ping im Spiel. Ah, jetzt nicht mehr. Oh. Vorher hatte ich einen Paketverlust von over 10.000. Ich hatte auch kurz einen Leck. Wo du es gerade gesagt hast. Also, genau dann. Ne, ich schalte mal die Statistiken wieder aus. So. Ja, geht's halt ab und zu. Und jetzt springt zwar, also ich glaube irgendwie die Bitrate, ich muss die Bitrate vom Stream für Valheim runternehmen. Weil der findet nicht die richtigen Bitraten und versucht hier alles über das Modul zu regeln. Was hast denn du für die Streams? Du Welche kannst Bitrate? maximal auf Twitch mit 6000 Genau. KB streamen. Es war früher mal 8, glaube ich. Nee, es war früher mal nur 2000 oder 3000. Mhm. Ja, und er hat Ich hab jetzt da immer wieder mit 8 massivst aufgenommen. Probleme. Weißt du, das ist wieder der Klassiker. Irgendwie nach einer gefühlten einer Stunde. Wir sind jetzt mittlerweile bei einer Stunde, ja, so fast. Ja. Und Kommt genau hin, ja, vielleicht nach einer eventuell. Stunde, bam. Ich weiß, ich, Jetzt ist die Frage, an was es liegt, ne? Was es liegt. Ich kann es dir nicht sagen. Der kommt. Oh, hallo Trollol. Ich habe keine Pfeile mehr. Du Vergiss es, könntest ich was greif dich essen nicht an. vertragen. Stand bei mir. Meine Apple Watch sagt mir immer wieder, ja, was hat es gerade gesagt? Achtsamkeit. Machst du das denn überhaupt mit Ja. Achtsamkeit? Ja. Wirklich? Was ist das für ein Quatsch? Du Wie schaust ein- und einfach eine ausatmen, Minute ne? lang in den Display rein oder so lange, wie du willst, und denkst über was nach. Zum Beispiel, was hat dich letztens glücklich gemacht? Dann konzentrierst du dich eine Minute lang auf den Gedanken. So, das Oh ist mein das. Gott und Vater. Diese scheiß Grauzwerge, die gehen echt auf den Sack. Upload messen. So. So. Interessanterweise, ich verstehe es nicht. Ich habe einen Upload am Handy von 400 Mbits. Ja. Und deshalb verstehe ich, es muss wirklich am Laptop liegen. Anders kann ich mir es nicht erklären. Nee, der Troll kommt. Ich hau ab. Ich kann es mir nicht anders erklären. Das ist ein, Junge, Troll, ich hab keine Pfeile, scheiße. Wo bist du? On the other side. Ja, auf dem Außenposten. Welchen? Steine mit den Steinen, mit den ganz großen. Ja, ich habe auch fast keine Pfeile mehr. Super. Gar keine. Ich habe 14 Stück, das reicht für den Troll nicht. Wenn du den ablenken könntest, könnte ich von hinten mit dem Schwert. Warte mal, Vielleicht. ich crafte mal so 50, 70 Pfeile so. So, also, Immer noch. Ich habe mir jetzt den Entschluss gefasst. Ich kaufe dieses verfickte Scheißkabel, weil es kann es einfach nicht sein, dass der Es kann aber auch an der LAN-Karte liegen, also an der Karte selbst liegen, ne? Keine Ahnung. So, bring mir Kann mal den ich dir Troll. nicht sagen. Bring Troll. Troll ist jetzt weg. Hast Aber du der tot? ist nicht weit weg. Nö, der ist nicht weg, der ist wahrscheinlich im Zurücklaufen. Da hinten. Ah, Wildschweine, für dich habe ich Ich bring keine den Zeit. noch mal kurz. Wohin beamt er sich jetzt? Ah, ich sehe ihn. Der rennt wieder zurück. Das Arsch. Oh nee, da kommt jetzt wieder, oder was? Ah, da kommt wieder, oder, was macht denn der? Der rennt dreimal im Kreis, oder wie? Ah, Der der rennt rennt. wirklich im Kreise rum. Der geht wieder dorthin, wo er hergekommen ist. Dann kannst du gleich mitkommen mit Steine farmen. Oh Mann, Wildschwein, verpiss dich. Ich habe keine Zeit für dich. Boah, es ist echt dunkel, ne? Sieht man überhaupt in der OBS-Aufnahme noch was? Ich glaube, es ist nochmal dunkler, ne? Ja, es ist Nebel. Ah, hier sind Nixen. Da will ich nicht hin. Oh, Krautzwerge, Junge. Die gehen mir langsam so auf den Senkel. Nein! Ah, doch. Ah, super. Ey, was wollen denn alle hier? Wollen wir schnell hier schlafen? Weil jetzt da, wo der Nebel aufzieht, da ist sowieso nicht mehr so optimal. Ja, ich muss eine Handwerkstation haben. Ja, okay, dann... Hallo, ich möchte nur den Karren ziehen. Danke sehr. Oh mein Gott, ey, das geht doch zu weit hier. Muss ich dir Eskorte geben? Nö, nö, nö. Ich krieg das schon hin. Der Nebel ist scheiße dicht. Ja, das ist wirklich so. Das ist, glaube ich, in Valheim noch nie. Also habe ich noch nie gesehen. Doch. Nur das Gute ist, wir haben dann immer als Sofortmaßnahme sind wir schlafen gegangen. Ja, und ich gehe jetzt ein bisschen tauchen und schwimmen. Das war sehr schlau, Serox. Das hast Warum du gut tust gemacht. du das? Keine Ahnung. Ist das ein Hobby oder was? Ich sehe im Nebel nichts, wie gestern Abend, gestern, also heute in der Nacht, wo ich nach Hause gefahren bin. Stimmt, ne? Ja. Hast du dann noch mir gesendet? Ich habe es mir leider noch nicht angeguckt, aber böse, Junge, böse. Im Nebel mit 200 zu fahren, ist nicht eine kluge Idee. Hast du auch nicht gemacht. Weißt du, wer im... Oh. Und ich hatte fast 180. Nein. In der Schweiz darf man das ja nicht. Da ist 120 Max Geschwindigkeit. Bist du Oh, aus gutem drüber? Grunde. Bist du drüber, hast du große Probleme. Och nee, komm jetzt, ey. Wie kann das so instabil laufen? Oh. Wie? Ja, er spinnt Instabil? komplett. Ja. Ja, dann hören wir jetzt auf, ne? Die Folge ist zu Ende. Dann sehen wir uns wieder in der nächsten Runde. Gemütlich 4. Wir stehen gleich auf und dann bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Tschüss.